Okay, filmst du? Jo. Gut. Okay. Gut. Hi, willkommen zu einem neuen Video von mir. Johannes ist hier. Hi. Hi, Keanu ist wieder hier. Moin. Und wir machen heute, ich habe noch nie, jeder hat was zu trinken. Ihr kennt dieses Spiel, Fragen werden gestellt, es wird getrunken. Let's go. Es wird gesoffen! Du musst jetzt die Fragen stellen. Sehr gefährlich, Handy. Der hat wahrscheinlich nicht mal Fragen rausgesucht. Nein, hab ich auch nicht. Egal! Ich habe noch nie über einen Partnertausch nachgedacht. Ihr seid alle kein Single. Aber wir hatten ja alle mal eine Beziehung. Nein. Ich habe noch nie das Gefühl gehabt, mit meinem Körper komplett zufrieden zu sein. Doch schon. Ich finde mich geil. Warte mal, ich habe noch nie das Gefühl gehabt. Ja. Versuche mal nicht zu viel zu wackeln. Wahrscheinlich, ja, Isabel. Ah, Bruder, die Leute regen sich wieder auf. Ich habe noch nie ein Liebesgedicht geschrieben. Cringe, Digga. Nee, ich gar nicht. Ich habe mal ein paar bekommen damals. Ich erinnere mich noch, ich war im Krankenhaus. Ich hatte irgendwie so eine Leistenprellung. Und das war so, das war so in der vierten Klasse. Digga, da merkst du einfach, dass du aus dem Süden kommst, Digga. Solche Allmänner, Digga. Ich habe mal so einen richtig beschissenen Brief bekommen. Ich habe so einen Brief bekommen, wo einfach so 50 Buchstaben ineinander waren. Und ich sollte dann herausfinden, was das bedeutet, Digga. Das war irgendwie HDGBBS. Ich habe noch nie vergessen, dass Feiertag Wochenende war und ich bin zur Schule erschienen. Oder zur Arbeit. Nein, oder? Was? Wie lost bist du denn? Mir ist auch schon mal passiert, das beim Feiertag. Sogar an Pfingsten war. In der Grundschule ist das passiert. Ja, ja, Pfingsten ist. Boah, ich war so enttäuscht, Digga. Ich bin in der Grundschule, Digga. Und dann weißt du, wen ich angetroffen habe, die Putzfrau. Ich dachte so, warum ist das? Das war so unangenehm. Ich habe noch nie zu meinem Ex-Freund gesagt, lass Freunde bleiben. Freund habe ich noch nie. Nein. Hast du schon mal einen Freund? Perfekt, dass du das zu deinem Freund sagst, Digga. Nein, meiner Freundin natürlich. Oh, naja, bei deinem Hemd, Digga, da ist man sich nicht so sicher. Ich wusste einfach, dass irgendein Diss kommt mit meinem Hemd. Ich habe noch nie das Herz eines anderen gebrochen. Isabelle Heartbreaker, Junge. Isabelle hat mein Herz gebrochen. In der vierten Klasse. Mit Absicht. Ja, hallo, der Herz gebrochen oder was? Cringe it in, Digga. Ich habe noch nie draußen im Gras geschlafen, weil ich so besoffen war. Warum immer ich? Oh, Alter, Bruder, wenn ich da nicht trinkt, sorry. Okay, Isabel wird jetzt wieder ein auf. Oh nein, das habe ich noch nie gemacht. Ja, los, Porno. Ich habe noch nie einen Sextraum gehabt. Oh ja? Ja doch. Ja, Mensch, hey, doch, ja. Ich habe heute von meiner verkackten Führerscheinprüfung geträumt, Digga. Das war der traurigste Traum, Bruder. Und am Ende bin ich mit Rückwärtsgang gegen den Baum gefahren, Digga. Oh nein. Ich habe noch nie jemanden geküsst und ist danach bereut. Boah, Digga, jetzt mal Rita, was sind das für vierte Klasse Fragen? Nö, ich bereue eigentlich gar nichts. Johannes? Ich überlege. Ja. Ach. Warte, wie meinst du bereut? Also bereut, weil es so falsch war oder weil es einfach nicht so dein Typ war? Es war nicht sein Typ, okay, wir wissen es auf jeden Fall. Ich habe noch nie jemanden für mich strippen lassen. GTA bestimmt. Oh nein, Digga. Jeder hat schon mal GTA. Junge, Johannes, steh einfach auf und geh, Digga. GTA. Ich habe noch nie zugeben müssen, dass ich noch Jungfrau bin. Ach so, ja. Und trink! Ja, dieses Video guck ist so. Guck mal, chinesische Lightning. Dann bin ich aus der Lightning. Chinesische Lightning. Bro! Ich habe noch nie mit jemandem geschlafen, den ich eigentlich gar nicht attraktiv fand. Oh. Ich hab noch nie, jetzt kommt wieder was Nettes. Ich hab noch nie vegan gelebt. Nicht mal einen Tag. Nee, auch nicht einen Tag. Doch, nein, ich bin noch nie einen Tag vegan gelebt. Hab. Bestimmt irgendwann mal. Aus Versehen. Was? Ich nicht. Aus Versehen irgendwann mal. Ich denke mal. Hey, vegan ist doch wirklich keine Milch und so. Gar fängt nicht. Morgens an, wenn ich ein Käsebrot esse mit Leona drauf und Salami dazu, dann da fängst schon an. Man merkt, dass du aus Bayern kommst. Ich komme nicht mal aus England. Ich komme aus Bayern. Du kommst aus der Rehe von Bayern. Ja, alles im Süden ist Bayern. Ich hab Bruder, schon ich bin auch aus Bayern, Digga. Komm aber nicht aus Bayern. Dir ist auch zu. Ich habe noch nie gedacht, wenn er mich anspricht, würde ich auch auf einen Kaffee mitkommen. Was? Also so, wenn du an jemanden vorbeilaufst, denkst du, boah, bitte sprich mich an, ich würde auf jeden Fall mitkommen. Als er mich das erste Mal gesehen hat. Den wollte ich auch gerade bringen. Was ist los, Digga? Ich habe noch nie nackt im Meer gebadet. Ja, als kleines Kind. Als kleines Kind bestimmt, ja. Nee, fand ich nie energetisch. Ich habe noch nie jemanden kennengelernt, der schon mal im Gefängnis saß. Nee. Ich habe überlegt, ein Bordell zu besuchen. Was ist das? Ein Bordell, weißt du nicht, was ein Bordell ist? Was? Ein Bordell. Johannes? Natürlich nicht. Schon mal nachgedacht, ein Bordell zu besuchen? Nein. Warum nennt man das nicht immer Puff und Bordell? Naja, wenn man so eine Gossensprache wie du pflegt, dann kann man... Junge, du kannst nicht leugnen, dass du aus fucking Bayern kommst. Aus Bayern? Ich habe noch nie meinen Freund oder meine Freundin betrogen. Also... Hä? Hä? Laber keinen. Hä, Isabel, real talk? Ja, Johannes. Ah, also wartet zusammen.
Warte mal.